Grad geschaut, wir haben gerade einen Part quasi schon aufgenommen. Und blockiert den Hafen Rennes, oder? Ja. Ist nicht so wild, werden wir eh nicht machen. Wir haben einiges gebaut, zum Beispiel auch in Toulouse Festung repariert. Ein bisschen mehr aushalten da. Die zwei Flotten fassen da wieder ein bisschen zusammen. Ah, bleiben wir da. Ja, fortgebildet haben wir einiges. Da bauen wir eine Steinmauer. Und da die blöde Armee, die einfach nicht gekommen ist. Was bauen wir da? Chile vielleicht. Das Fruchtgefolge würde ich da bauen. Gut, du kommst da führen. Und du ziehst dich da hinten zurück. So. Nachher komme ich dann einfach in der nächsten Runde. Genau. So. Cordoba kann man nichts machen, was ich brauche. Ja. Und wir bauen in Leon Bewässerung. Ah, nicht Fruchtgefolge, Bewässerung ist schon das Beste. Wir sind Platz 2. Nicht so gut, aber ja, doch, es ist eigentlich schon gut. Eure Befehle, edler Herr. So. Rein werden wir den Scheiß. Rein. Befehle. Söldner Galeere. Ja, komm, warum nicht? Zack. Und du kannst echt grad da hoch. Ja. Super duper. Niedriger Steuersatz ist eigentlich auch nicht so schlecht. Ja, nächste Runde. Und in Saragossa werden wir, glaube ich, unsere Flotte mal ein bisschen aufstocken. Wir sind Platz 2, ja. Die grösste Zeit ist Ägypten, das ist nicht so gut. In Lissabon haben wir ein Update gemacht, das finde ich super. In Toulouse haben wir wieder Leute fortgebildet. Aber gesehen, die haben schon u viel Erfahrung, also ja. So ein bisschen Leute fortbilden. Sehr gut. Valencia. Da bauen wir nichts. Da Mine. Ja komm, wir brauchen mehr Cash. Immer mehr, immer mehr. Mailand kann nichts mehr machen. So, nächste Runde. Ich habe das Gefühl, ich könnte das verlieren. Rückzug. Saragossa Kaufmannsgilde? Ja, komm. Eine neue Bedrohung. Kaufleute des fernen Ostens brachten neue Kunde. Sie berichten über einen finsteren Kriegsherrn mit Namen Dschingis Khan. Er scharte eine unaufhaltbare Horde Reiter um sich. Diese Mongolen ziehen erschreckend schnell durch Transoxanien. Ihr Blick ist starr nach Westen gerichtet. Sie ziehen nördlich oder südlich um das Kaspische Meer herum. Also entweder so oder so. Okay. Wir sind immer noch auf Platz 3. In Saragossa haben wir Steinmauer abgeschlossen. Du kommst mal auf die Seite an. Dann greifen wir einmal an. Spiel speichern. Let's play. Klarer Sieg. Siedlung ausrauben. Unser Mut hat gesiegt. Diese Länder gehören nun euch, Herr. Herr. Ja. Es wird mir eine Ehre, euch zu besiegen. Ja, mich freut es auch, dich zu sehen. Machen wir auch noch Steinmauer. Dann Saragossa, tun wir immer noch die Leute fortbilden, wahrscheinlich. Ja. Du baust immer noch das. Pflasterstraße. Ortswache. Komm, du machst mal das Ortswächeli. Du. Fortbildung, die zwei und. Nein. Nein, ich glaube, den Rest sparen wir mal. Valencia könnte man ausbauen. Oh, vielleicht Granat. Nein, Cordoba. Grosse Steinmauer. Ja, wieso nicht? Und du könntest gerade in den Hafen. Ja. Gut, nächste Runde. Ah, hallo Frankreich, Sally. Du willst wohl dein Ländchen ein bisschen zurück, hä? Was sollen wir machen? Verstärkung schicken. Siedlung wird belagert, das weiß ich. Wir sind Platz 1. Yeah! So, wir sind die grösste Seite, das ist noch besser. Was wünscht ihr? Wir vernichten gerade da Ja, mein Herr. ein bisschen Mauern. Feind entgegentreten. Mein Herr, Freilassen, komm. Dies Tschüss. ist unser Tag. Der Feind ist geschlagen. Dann kommen wir gar noch drei Leute über. Majestät, vorwärts! Diesen Truppen Und mit denen ziehen wir da runter. Nach Timbuktu. Erteilt mir einen Befehl. Wo ziemlich wahrscheinlich auch wird mauerisch sein. So. Ja, Saragossa alles fortbildet, super. Ägypten erklärt den Türken den Krieg. Okay. Du hast immer noch Steinmauer, die zwei fortbilden. Ja. Was hast du alles? Euren Rittern muss niemand mehr aufnehmen. Bist sicher, Kollege, bist sicher. Ich bin mir mit deiner Stelle so nicht so sicher. Bauen wir nochmal zwei. Schauen wir mal. Ja. Eure Majestät, Gott ist mit uns, Männer. Ja. In die Schlacht. Es ist mir eine Ehre, euch zu Noch Reiter? Nein. Wir brauchen noch ein bisschen von denen. Söldner da. Zack. Ja, ich weiss, es gibt jetzt einen Aufstand in Toulouse. Ich kann es leider nicht ändern. Ich hoffe mal, der Aufstand. Ich bringe Kunde von meinem Volk, edler Herr. Willst du ein Bündnis mit mir? Ah, okay. Euer Plan war Der das Aufstand alles? Dann lebt wohl. tut nicht ewig. In Marrakesch. Okay. Wir sind Platz 2 wieder. Wir haben einen Aufstand. Ich weiß. Was könnte ich da bauen, wo die Leute besänftigen? Kapelle. Und ich könnte den da rüber schicken. den Befehl. Ja. Ich weiß nicht. Ja, wir sind die stärkste Seite, immerhin. Lissabon wächst. Ich kann leider nichts machen. Nein. Der ist gestorben gerade noch. Ja. Was geht der Heilige? wie ihr wünscht. Wir Nein, greifen an. nein. Das ist natürlich S-Punkt. Papststatus ist im Krieg, ja. Aha. Was hast du da? Zwei. Ich habe einen. Du bist immer noch am Produzieren, ja. Komm, Ja. leck mich. Tschüss. Unsere Flotte war siegreich. Da, wir brauchen ein bisschen Handelsflotten. Guter Admiral, das ist immer schön. Du marschierst wie gesagt da runter. Bewegung. Du kannst nichts machen. Kurz schnell nicht speichern. Ha! Wir haben's überlebt, den Aufstand. Cordoba Meister Diebesskill, ja wieso nicht? Oh. Es ist leicht, sich mit einem Feind wohlzufühlen, den man kennt. Doch Das sind jetzt Gefahren Schotten. zu gering zu schätzen, die jenseits der alten Welt lauern, birgt das Risiko eines bösen Erwachens, das zu einem wahren Albtraum werden kann. Dieser Albtraum ist die mongolische Invasion. Ja. Toulouse. Kein Aufstand mehr, immerhin. Noch mehr Ritter. Ah. Ja, komm, nur 3 von denen. So. Was hast du da alles? Eure Majestät. Zack. Ja, Herr. Klarer Sieg. Hinrichten. Tschüss. Wir haben gesiegt. Marschiert. Hauptmann Jacome. Du marschierst gerade wieder zurück, Hauptmann Jacome. Wir nicht hingehen. Seid Seid ihr sicher, edler Herr? Da, so. Erteilt mir einen Befehl. Marschiert! Fortbildung, nö. Ich mache einfach noch ein bisschen solche. Ja, nachher fortbilden. So. Und du produzierst und tust nachher fortbilden. So. Du hast das noch, du gehst da rein. Ja, mein Herr. Saragossa macht infolgedessen die ganze Flotte, die wir haben. Du machst nichts, du machst vorläufig auch nichts. Bei dir grosse Steinmauer nachher. Befehle? Du marschierst weiter runter. Ja, Herr. Heute können wir nicht weiter marschieren. Wir sind immer auf Platz 2. Und Toulouse hat uns ausgespioniert. Ah, okay. In Sizilien hat es einen neuen Kardinal. Wir haben sehr schlechte Beziehungen mit Sizilien. Mit Frankreich haben wir grauenhafte Beziehungen. Okay. Und bei dir, was machen wir da? Stelle Farmgemeinschaft, dann wachst du ein bisschen schneller. Ja, mein Herr. So. Ja, ich hoffe mal, wir überleben. So, nächste Runde. Das habe ich geahnt. Aber mit gemeinsamen Kräften werden wir das schon schaffen. Esteban. Hast du das gewesen? Marrakesch Diebesgilde? Ja, immer. Die Diebesgilde macht ja, dass die Leute einfach ein bisschen zufriedener sind. Militär haben wir immerhin stärksten. Und Leon ist gewachsen. Das ist sehr gut. Leon haben wir Bewässerung. Ortswach, okay. Die haben auch aufgestockt wie blöd. Pschuh. Meine Güte. Gut. Du. Jacome, oder wie das heisst. Da. Du. Vorbilder. Du hast Barriten. Ja. Vielleicht ein Weg, dass wir ein bisschen schneller da oben wären. Ja, mach mal. Nachher mal einen Diplomat noch. So. Da unten. Schiffsbauer. Ich glaube, du solltest eigentlich einen Schiffsbauer machen. Aber ich bin mir nie sicher. Da. Ja, da warten wir jetzt. Ja, da warten wir. Nächste Runde. Da tun wir jetzt schnell speichern. Klare Niederlage. Warum heisst es dann da, wir haben mehr bessere Chancen? Aber Verlierermusik ist immerhin schön. Und dann probieren wir nochmal. Ja, okay. Nicht mitsingen. Ist ein Hobby los. So, jetzt aber denen zeigen wir es jetzt. Keine Lust auf euch. Tschüss. Die Hoffnung unseres ganzen Volkes ist bei euch. Auf. Frankreich, du stirbst so derb. Ich hasse dich. Und Mailand auch. Wie immer. So. Einheiten gliedern. Jetzt sehen wir gerade, wie gut die Ritter sind. Ich habe keine Ahnung. Die zählen wir als Bogenschützen, die als Infanterie. Ja, wir sehen uns im nächsten Part.